वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तेतास्पदं शिवविरञ्चन तं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकावदातो संकेतनैकपितरो कमलायताक्ष विशाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामुभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं सिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। आसारे संसारे विषय विष संज्ञाकुलधियः खानार्थं क्षेमार्थं पिबत शुक्लकथातुलसूधं किमर्थं व्यर्थं भो व्रजतो कुपथे कुत्सिते पथे
Parikshita Sakshi Yat Savanagato Mukti Yukti Katane Asari Sansari Visaya Visa Sangya Kulatiya Khanardham Kemartham Pivato Sukho Gatha Atula Sudham Kimartham Vyartham Bho Brajatho Kupati Kutsite Pati Jat Parikshita Sakshi Jat Savanagata Mukti Yukti Katani Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass bitte vertieft oder verstrickt euch nicht mit materiellen Tätigkeiten. Das ist so, wenn wir mehr und mehr unseren Geist wegziehen von den materiellen Dingen, dann kann einer fragen, wie ist es möglich, dass man sich komplett entzieht von den materiellen Dingen? Ja, es ist möglich, sagt er. Man muss nicht herausgehen aus der materiellen Welt, extern, aber intern macht man das. Like one man, if he going to use so much oil on the body and when you take bath in a river or a place, then all water can drop. Like the example, Anna. So wie zum Beispiel, wenn einer, gib ein Beispiel, wenn er sich mit Öl einschmiert, dann kann kein Wassertropfen, der bleibt dort, werden alle abgestoßen vom Öl. Because there is very, very nice oily pigment coming out of the body, oils making the surface very oily. So, wenn die Haut mit Öl eingeschmiert ist, dann kann ein Wassertropfen nicht haften dort. Es rollt sofort wieder runter, der Tropfen, so wie Bhaktivinoda Thakur singt, Kamala Dalla Jamala Jivana Dalla Dalla. Das ist ein Lied. Srila Bhaktivinoda Thakur das erklärt. Jederzeit müssen wir uns immer bewusst sein, dass wir die Welt verlassen müssen. Und es ist keine Garantie, so wir sollen keine Zeit verschwenden. So Prabhupada sagt, verstrickt euch nicht mit Materie. Solange wie euer materieller Körper ist, ihr müsst ja euch da aufhalten, aber doch. So, wir halten uns dort auf, wo unser Geist ist. So, wenn unser Geist ständig in Vrindavan ist, dann sind wir auch in Vrindavan. Two friends, bosom friends. One day they are taking decision. One friend speaking, one nice sannyasi sadhu coming. I can hear Harikatha there. I can go today. Another friend speaking, no. Today is the last day of that picture. So. Very documentary picture. Es sind zwei Sadhus, die fragen sich, oh, heute ist Harikatha. Ich gehe zur Harikatha. Das sind zwei Freunde. So, einer geht zu der Harikatha und der andere eben nicht. Und der andere denkt sich dann, oh, mein Freund ist heute in der Harikatha. Und ich bin nicht dabei. Und der andere denkt, oh, heute ist mein Freund auch nicht dabei. So, der eine Freund denkt über ihn nach, der was nicht mit ihm gegangen ist, und der andere denkt über ihn nach, oh, der was das Glück gehabt hat und in der Harikatha sitzt. So, wo der Geist ist, dort sind auch wir.
though this friend is there with the sadhu, and that friend is there in talking, but the result is not so bad for the man who is there in talking, sitting. And the result is not so good for the man who is staying, hearing Harikatha for so. So where your mind is there, so es ist immer, wo unser Geist ist, dort ist auch, sind auch wir. you can stay where to go. You can stay in material world, but Wir können uns in der materiellen Welt aufhalten, jetzt müssen wir das auch. Aber doch, mit den Gedanken soll man immer in der spirituellen Welt sein. if you can express some doubt about it, but Bhaktivinoda Thakur speaking in his Kirtan, Bhaktivinoda Thakur hat über das Kirtans geschrieben. Edehoro Kriya of Edehere Kriya Bhasidi all Kori. my body works and So wenn all meine körperlichen Tätigkeiten alle according to my previous habit. einfach aus Gewohnheit passieren. Aber doch, aber ich bin abseits. Ich bin nicht in die Dinge absorbiert, sondern ich mache die Dinge, die was mit dem Körper beschäftigt sind. Ich gehe all die körperlichen Tätigkeiten nach, aber trotzdem, mit meinem Geist bin ich ständig woanders. So, das ist auch die Idee, oder das ist, das sieht man auch bei Radharani. Radharani ist auch immer absorbiert in Krishna. Und sie kocht vielleicht für Krishna, aber sie ist immer bei Krishna. Und manchmal kommen ihr die Tränen nach und sagt sie, oh, da ist so viel Rauch in der Küche, so viel Rauch in der Küche. So, Raganuga Bhajan müssen wir lernen von Radharani. Aber das ist nicht so einfach. Er hat einen ganz wichtigen Vers am Anfang gesagt, von der Glorifikation vom Srimad Bhagavatam. Asare Sansare. Kshanardham khemartham pivato sukha gatha tula sudham kimartham vyartham bho brajatho kupate kutsite pate parikshita sakshi jat savanagato mukti yukti kathani. Here, warning given. So in dem Vers wird er Warnung geben. Und da wird ihm gesagt, dass die materielle Welt wirklich wertlos ist. Da ist nichts Vitales in der Welt. Asare Sansare. There is a tension, there is a tag and wear. There is a tag and wear of tension. All the Da time. gibt es nur immer Spannung. Out of tension, you out of tension? No. Wer ist wirklich frei von der Spannung? Gibt es nicht in der Everybody Welt. is in tension. Alle sind unter Spannung. Tag and wear of tension. So, always there is one kind of wave of matter in the material ocean. There is wave coming and going to dash you, push you, throw you, like the sea you have seen. Es ist wie eine Welle, eine materielle Welle, was uns ständig berührt. So wie im Meer, wenn man die Wellen sieht, wenn man nicht die Technik vom Schwimmen versteht, oder nachher ist man einfach weggeschwemmt von der Welle. Aber derjenige, der was schwimmen kann, der was clever ist, der taucht unter. Wenn dann die Welle drüber geht, nachher kommt man ganz leicht wieder weiter und raus. This way, asara sansare visaya visya sangakuru, like poison. We saw how matter is like poison, if not related properly with Krishna Seva. Follow what I say. Matter, all matter, any kind of matter, is poison, if not perfectly related with Krishna Bhajan. If you fail to So relate, alles in der Welt muss in Verbindung geschehen mit Krishna then Bhajan. you can go away. Wenn du es nicht schaffst, das zu verbinden, nachher kommst du in Schwierigkeiten. Alle Dinge in der Welt muss man verwenden für Krishnas Dienst oder in Krishnas Dienst sehen. Why not you, for a fraction of second, for a fraction of in a moment, why not you go and hear
the Harikatha spoken by Sukadeva Goswami. Harikatha spoken by Sukadeva, why not? Why you are going to waste your time? Also warum soll man unsere Zeit verschwenden? Wir sollen Harikatha hören, Srimad Bhagavatam. Unique nature. Why you are going to waste your time? Came out from there, come, go. Why you are wasting time? So warum verschwendet man unsere Zeit mit anderen Dingen? And towards self, taking a turn towards self. Why? Und schlagen ständig den falschen Weg ein. Und schau dir doch den Erfolg an von Parikshit Maharaj. Der hat auch nur durch das Hören von Harikatha hat er Erfolg gehabt und hat die spirituelle Welt erreicht, Swarup Siddhi. Nur durch die Harikatha. So wir sollten wirklich starken Glauben in Harikatha haben. Gestern hat er darüber gesprochen, dass bitte leitet mal alle eure Ohren und mit voller Aufmerksamkeit hört zu, was ich euch zu sagen habe. Und das ist 100%ige transzendentale Klangschwingung, was dort weitergegeben wird von der Guru Parampara, von Prabhupada. Really, I confess that in this Kalikal, bhajan is almost impossible. Und das Kalikal ist wirklich Harikatha oder Haribhajan nicht unmöglich. Aber doch, eins gibt's, das ist Harinam Sankirtan. Alle anderen Tätigkeiten das sind fast unmöglich zum Ausführen im Kali-Zeitalter. Aber durch Harinam Sankirtan kann man jeden Erfolg haben. Kalau dosha nirajan rajan asti ekamat guna kirtanat deva krishna esa mukta sanga parijat. Es ist leicht zu sprechen, was Sankirtan auszuführen ist, aber wirklich machen ist ein bisschen schwieriger. Harinam Sankirtan ist wirklich die Creme de la Creme von spirituellen Tätigkeiten. Alles kann man erreichen durch Nam Sankirtan. I cannot get any facility because all the time all negative. Whatever you think, whatever you do, all negative. Even if you speak Harikatha from heart, that is also negative for people. Such people are there in our society. Sogar wenn man heute Harikatha vom Herzen spricht, nachher denken sich doch noch andere Leute, oh, was ist das für Sad und wann ärgerlich. Kam, Krodh, Lobha, Moha, Madha, Master, 6 different kind of barriers, pressures of body, 6 different kind of urges of the body. So, Kam, Krodh, Lobha, Moha, Matsya. Das sind die 6 Feinde, was uns ständig beeinflussen und angreifen in dem Kali-Zeitalter. Prittameva kalunninam janmacharo gunadayo. Follow. Prittameva kalunninam janmacharo gunadayo. If you have enough money, then it is all topmost enough, no problem. Then if you have no efficacy, no Vaishnavism, okay, no problem. Money is there, no problem. Money is the topmost thing. So im Kali-Zeitalter schaut so aus, als wie Geld das Wichtigste ist. Das Geld ist süßer als wie Honig im Kali-Zeitalter.
Vrittameva kaloniyam janmachara puradayo are, dharma nyaya vyavasthayam karanam balameva hi. I have power, manpower, police power, money power, so power is there. So what you can do? You have any power? The bhajan power, bhajan power nothing. I have money power that I can convert the whole world. So what is dharma? What is adharma? What is legal? What is illegal? So was Dharma ist, was ist Adharma? Power, manpower, and everything. Es hängt heutzutage alles vom Geld ab. Dharma, nyaya, vyavasthayam, karanam. Es ist nicht mehr wirklich die Wahrheit interessant, sondern einfach nur, es werden alle Dinge, auch Religion, Spiritualität und alles andere sowieso mit Geld beeinflusst. Politik, Macht. Man kann sogar Dinge machen, die was komplett falsch sind. Man kann Dinge machen, die was wirklich illegal sind, wenn man Geld hat. Das ist heutzutage die Situation. Demokratie ist Autokratie. Demokratie ist 100%ig falsch. Es ist wertlos. Es ist nicht anwendbar, effektiv, wirklich irgendwo. Sogar im Zeitalter vom Satya-Yoga ist Demokratie nicht möglich. Demokratie bedeutet gleiches Recht für alle, aber gleiches Recht für alle. Und zum Beispiel Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, der erwählt, wenn das jetzt zum Beispiel die Stimme gleich viel zählt, als wie die Stimme von einem Bettler, der was unintelligent ist, kein Wissen hat oder irgendwas, so, da ist ein großer Unterschied zwischen den zwei Personen. Der Wahlstimme, das kann nicht gleich zählen, die Stimme. So soll dann die Wahlzahl gleich sein. So die Person wählt den und die Person. Das ist die Schwere von, das Gewicht das Gleiche. Nein, überhaupt nicht. Da ist man Idiot, wenn man so denkt. So Demokratie bedeutet Autokratie. Alle denken sich, sie sind ein König im Königreich. Nobelpreisträger Ravindra Tagore, der hat einen Song geschrieben, ein Lied, Amra Saberija Raja. So wir sind alle Könige in dem König von unserem Lieblingskönig. Alle Könige bedeutet was? Jeder fühlt sich als König und jeder möchte die Oberrolle spielen. So wer kann uns da führen? Das ist das Hauptproblem. Nashanti kunayaka, nashanti anayaka, nashanti bahunayaka, taranti sunayaka. Very nice Siddhanta from Mahabharata. So das ist eine Aussage in Mahabharata. Nashanti. If they are the leader, political leader who is going to lead the country is useless, anarchist, then useless. He is like Gunda, hooligan, all finished. Follow. Nashanti kunayaka, nashanti anayaka. If there is no controller of the country, so wenn es keinen Kontrollierenden gibt in einem Reich oder in einem Land, in einem Königreich, dann gibt es Riesenprobleme. That time that kind of power was there with the Rishi Munis. So Ben was totally anarchist. Doing all rubbish. So Nashanti Anay, Nashanti Kunayaka. Ben is Kunayak, very, very bad, even very dangerous leader, ferocious leader. And Nashanti Anayaka. Anayaka means there is no controller, no king. Anashanti Anayaka, wenn es keinen König gibt. Und das ist ein Riesenproblem im Land. So we can arrange something.
So all evil forces can try to get their advantage. So nasanti anayaka, nasanti kunayaka, nasanti anayaka, and nasanti bahunayaka. If there is so many leaders, everybody leader. Und dann ist das Gegenteil, wenn es so viele Könige sein, so viele Führer. Nachher ist auch, also wenn es keinen Führer gibt und wenn es zu viele Führer gibt, das ist, stellt ein Problem dar. Dasselbe Spiel spielt sich auf alle Felder, in der Wirtschaft, in Politik und so weiter. Im Sport, in der Schule und so weiter, spielt sich überall dasselbe ab. Wenn so viele Führer sein, nachher bricht es zusammen. Und wenn jetzt kein Führer dort ist, dann bricht es auch zusammen. Aber wenn er Führer ist, wie Parikshit Maharaj, Yudhisthira Maharaj, Ambarish Maharaj, nachher ist das Königreich oder das Land, das blüht auf. Wenn es wirklich vom richtigen König, der die richtige Einstellung hat, von dem geführt wird. Das ist das System, was in den Schriften aufgezeigt wird, dass der König muss so eine Person sein. Oder der Führer, die Hauptperson. If you are Manipur, you can say that you are speaking wrong. Because I have Manipur, I can speak, I can make you shut up. Heutzutage ist es aber so, dass wenn du Geld hast, kannst du sogar andere bestechen und du kannst dann sagen, oh, du kannst behaupten, das ist falsch, was du sagst. Und kannst dann versuchen, mit Geld zu regieren. Und mit Hochzeit oder Heirat ist heutzutage genau das Gleiche. Okay, vielleicht für 2 Tage, du liebst mich und ich liebe dich und nachher kann man sich wieder trennen. Das ist die billige Liebe, was heutzutage überall da ist. Heutzutage ist so, heutzutage kann man gut lieben am Anfang und dann kann man kicken. So ein Drama passiert heutzutage überall auf der Welt. So eine billige Liebe. So, er ist deswegen immer Aufmerksamkeit. Er weiß, und er lässt sich nicht so leicht von jemandem in Schwierigkeiten bringen. Regarding marriage, Dampatya, you love me, I love you. Best. What is your standard? What is your status? Genetical factor? No problem. Even age is not no problem. Heutzutage ist in der Heirat Alter kein Problem, der Unterschied von was für ein Land man kommt. Man kann einfach alles mischen. Man kann einfach so, wie man sich fühlt. Okay, man hat halt ein bisschen Anziehung zu der, ob jetzt der Ältere ist, ob der Jünger ist, ob der von einem anderen Land kommt, das ist uns ganz egal, auf das schauen wir nicht. Und die Brahmanas, die Priester heutzutage, die meinen alle, was sie für Priester sind. Und sie denken, oh, wir sind die hohen Priester, die Brahmanas. Who can accept, who can understand, that is the main problem. But still we have to do, at least those who are full of false ego, they can try to cut away their false ego. This much they can try. So in so einer Zeit, was für Harikatha soll man da sprechen? Wir sprechen über die Brihad Bhagavatamrita. So. Wer kann aber die ganzen Dinge verstehen? Aber doch, man hat die Möglichkeit, sein falsches Ego durch das zu beseitigen. Heutzutage wollen Leute Raganuga Bhajan anfangen.
Die denken sich, das ist so ein Kinderspiel. Okay. But what is the Siddhanta Vichara of Prabhupada? We should understand. We are So, wir not sollen immer zurückschauen, was das Siddhanta ist von Srila Prabhupada, Bhakti Siddhanta. anytime for Pratishtha. Leute können jederzeit, in jedem Moment so viele Dinge sagen, aber schlussendlich wollen sie nur Pratishtha, Ruhm, Ehre und Anerkennung. Willst du wirklich Krishna Seva ausführen oder willst du als Acharya auftreten? So, jeder soll das schwören oder soll Nishingadevs Lotusfüße berühren und soll sagen, oh, hast du wirklich nichts anderes vor? Willst du wirklich nur das? Krishna Seva, how to get Krishna Seva. That's why in the beginning I told, if your target is to get Krishna Prema in your So, wenn life, unser Ziel wirklich Krishna Prema ist, only go. das einzige Then Ziel, you have the right to go through this Shastra Vichara. dann hast du das Recht, dir die Schriften anzuschauen. Ansonsten kannst du ganz leicht abkommen und in den Ozean von Maya fallen. Robert gibt zur Antwort zu der Frage, wie du Krishna Seva bekommst. Wenn Gavanath Krishna Chandra, diejenigen, die ewigen Brajavasis, Nanda und Yashoda, Though Krishna cannot take birth as son, but still, as by Achinta Vedanta Tattva both right, Krishna cannot become a son of any Jivatma. Krishna kann nicht der Sohn werden von irgendeiner Jivatma, aber doch, Krishna is the son of Krishna ist der Sohn von Nanda Baba und Yashoda Ma, eternal son. der ewige Sohn. He is not the son of anybody, no. Er ist der Sohn von niemandem. To serve Krishna from heart, Ja. to serve Krishna heavily, all the time tastefully. Wenn du wirklich Nanda Yashoda got the chance to get Krishna as a son. Krishna vom Herzen dienen willst, so wie Mutter Yashoda und Nanda Baba, dann ist So, Krishna in der Form von einer Maschine und sie haben die Möglichkeit, ihm so zu we dienen. must pay unique respect to Nanda Yashoda, Nanda Baba. So, wir müssen immer Hut ab sein vor Jagannath Mishra und Yashoda Ma, Satyama, Nanda Baba, weil die so eine große Liebe haben. We only know the Siddhanta is a conclusion. We only want to pay attention to the conclusion drawn from Bhagavatam. That is the unique seva of Brajavasis. There is no mutual interest, nothing. Only Brajavasis, they like to serve Krishna, that's why Die Brajavasis, die wollen nur Krishna dienen. That's why they serve. Das, Krishna, they like to serve Brajavasis. They like to serve those Brajavasis, that's why they und Krishna will die Brajavasis dienen. So, da gibt es keinen Hintergedanken oder irgendwas. Einfach alles passiert frei aus Liebe. Krishna dient ihnen frei und sie dienen Krishna frei. getting the chance to serve Krishna that way. But Vasudeva Devaki, they are also Vasudev und Devaki, die haben nicht die Chance gehabt, wie jetzt zu dienen, wie mit der Yashoda Nanda Baba Krishna Dienst starten. like Nanda Yashoda. We know Siddhanta Vichara, we can draw conclusion from Brihad Bhagavatamrita under the guidance of Sanatana Goswami that ultimately Brajagopi Prem, Braja Prem, Krishna Prem is the topmost thing, conclusion we can find. And it is our target. We are Gaudiya devotee. So Krishna Prem ist unser Ziel. Wir machen Bhajan unter unserem Guru Varga, unter deren Führung. Das sind alles Rupanuga Bhajaniyas. Those who went to make drama as a Rupanuga, but we can arrest him very easily. According to Siddhanta Vichara, very easily we can arrest him. But common foolish people, they cannot understand. They can go away into hell. So, Nandanandan Krishna is our target.
Yesterday also I was speaking about the discussion, what discussion took place between Raghupati Upadhyay and Sriman Mahaprabhu in Allahabad. Triveni Sangam, confluence of the three rivers. Gestern hat er darüber gesprochen, über das Gespräch im Haus in der Ortschaft von Arailgram, in dem Haus von Vallabhacharya. Yeah. That, what's name? His house, there. So, Nanda Aradhana, Vallabhacharya, his house. And we show the worship of Nanda Baba is more important. The worship of Nanda Baba is very important. Why? Because by the mercy of Nanda Baba, I can get the eternal seva of Nanda Nandan Krishna. Same way, by the mercy of Radharani and Lord Gopika. So, von der Barmherzigkeit von Radharani kannst du den Seva von Krishna kriegen, in Madhuras. Und bei der Barmherzigkeit von Nanda Baba und Yashoda kannst du den Schlüssel kriegen zum Bhajan für Bhajan in Vatsalya Rasa. That's why, in front of Mahaprabhu, that Raghupati Upadhyay was speaking, Aham Anandam Bande Yasalinde Parabrahma. Aham Anandam Bande Yasalinde Parabrahma. I like to catch the lotus feet of Nanda Maharaj. I like to catch the lotus feet of Nanda Maharaj with the hope to get the seva of Parabrahma Paratma, because that Parabrahma Paratma Akhileshwar Nanda Nandan is playing, crowding and playing in the courtyard of Nanda Maharaj. So long as we have any desire inside our heart, it is one kind of gossip. So long as we have one desire, So why you are long- doing Harikatha to get pratishtha? Why you are doing Harikatha to get money? Wenn man Harikatha spricht, um Pratishtha zu kriegen, wenn man das und das macht, um irgendwas zu kriegen, das ist alles. Harikatha cannot come out. In dem Fall kann Harikatha nicht aus dem Mund kommen. Wenn irgendein Selbstinteresse dort ist, und wirklich Harikatha nur gedacht ist für die Zufriedenheit vom höchsten Herrn und Guru Varga, That is called Vaikuntha. das ist Vaikuntha Shabda, spiritueller Tanz und aller Klangschwingen. Und Schwünschen nicht. If my heart is not totally cleansed, Wenn mein Herz nicht wirklich rein ist, bhajan is impossible. dann ist so Bhajan unmöglich. Karma, Gyan, Adi, Karma, Gyan, Adi und so weiter. All die Kontaminationen in dem devotionalen Dienst. Even unless I am going to get the kippa, Ohne dass du die Kippe von den Bhajavasis then it is kriegst, not possible for me to ist do es nicht bhajan. möglich, Bhajan auszuführen. Whereas yesterday I was speaking, even Bhagavan Sri Krishna was speaking to Uddhava. Bahu mat padam prapta. Bhagavan spricht zum Uddhav. Vishakaravahulidevahanumayas Vivishana Sugriva Hanuman Nikhyo Gajo Vidho Vaniko Pata Vyadaha Kubja Braje Gopo Jaggapatnos Tathapari Tenadita Sutigana Nupasita Mahattamaha Abratat Tapta Tapasa Satsangyatmam Upagata Sadhu Sangha Sarva Shastri Koi Lavamatra Sadhusanga, Sarvashastika, Lavamatra, Sarvasiddhi. is most vital thing. But Sadhu Sangha, each Jivatma at the time of Jiv Tattva I was speaking, each and every Jivatma has some fixed rasa, identity. Zu dem Thema Jivatma, wo er darüber gesprochen hat, haben wir eben festgestellt, dass alle Jivas, die haben eine fixierte Swarup. Und die kann durch die Gemeinschaft, kann sich die dann herausheben oder manifestieren. Feeling there inside your heart,
can come out. Anyway, so everybody cannot do Raganuga Bhajan, not possible. It depends upon their standard position, previous history, what is their secret, seva mood, all everything related with that. Those eternal Brajavasis, they only like to serve Krishna, they love Krishna, that's why they are serving. And Krishna like to Die serve Brajavasis, der will nur Krishna dienen aus Liebe und Krishna genauso zu den Brajavasis. Er will ihnen nur dienen aus Liebe, kein Hintergrund, kein Motiv. Ganz eine natürliche Anziehung zueinander. If we can follow one Brajavasi, if we can follow according to our test means not that I can calculate. No, it's like actually. If I follow Lalita Sukhi, it's good for me. I can get more and more name and fame. Not that. Bhaktivinoda was speaking, Lalita Sakhir Ajamga Kinkori Vinoda Darichapai. For that I cannot speak. Somebody, Bhaktivinoda was speaking. Lalita Sakhir Ajamga Kinkori Vinoda Darichapai. Einer kann sagen, Bhaktivinoda Thakur, der weint und sagt, er ist der Nachfolger oder der Diener von Lalita Sakhi. Und er fragt sie, ob er bitte mehr als ein Seva geben kann. Er hat keine Qualität, aber doch, bitte, teil mir ein in dein Seva. Deine grundlose Barmherzigkeit ist meine einzige Hoffnung. If we can follow such Brajavasis, such one Brajavasi, then we can, in total, under the guidance of Guru Maharaj, Prabhupada, Bhaktivinoda Thakur, that kind of luck can come in our life also. Not that that kind of luck cannot come. It is every possibility there. So, die Möglichkeit besteht auch für uns. So, wir haben die Möglichkeit. Wir haben die Chance. Reason and factors. They are to satisfy. Aber es hängt von bestimmten Dingen ab. Grundfaktoren. So, wenn man die einhaltet, dann kann man das erreichen. Our Prabhupada very carefully speaking, very carefully, all the time, not one time. Many times Prabhupada. Unser Prabhupada hat mehrmals gesagt. If you are, yesterday also I was speaking, you can remember. Prabhupada speaking, at all if you are going to, at all if you want to build up, at all if you like to build up your life, spiritual life, wenn du wirklich dein spirituelles Leben aufbauen willst, unter der Führung von Rupa Goswami Bhatt, dann musst du die richtigen Schritte begehen. So, wenn wir Rupa Goswami wirklich ernsthaft folgen, ganz automatisch manifestieren sich alle Qualitäten von Gaurasundar. Shuddha Bhakti Marga Pravesha. Wie kann man wirklich Eintritt kriegen in das Shuddha Bhakti? Engineering, or there is competition. All over the world there is competition. And in competition you will have to appear in the exam. If you can come out successful in the exam, then you can be given that chance. So it's a question of qualification. So, man braucht eine Qualifikation dazu. Everybody can shout and give slogan. Der Punkt ist der, Everybody can start giving slogan. We are Rupanuga Bhajan. Jeder kann sagen, oh, wir sind Rupanuga Bhajan. They can do it. But first of all, we are thinking. Aber als allererstes denk mal, wer kann wirklich Eintritt finden dort? Wer kann wirklich in das Rupanuga Bhajan einsteigen? Spricht jetzt nicht Rupanuga Bhajan an, aber Shuddha Bhakti. Wie kann man wirklich Eintritt finden im Rupanuga Bhajan? Im reinen devotionalen Dienst.
But still, Prabhupada speaking. In the beginning of bhakti, you must be intelligent. Am Anfang von Bhakti Any leader like a madman. soll man intelligent sein, man soll ganz wissenschaftlich folgen. Prabhupada sagt, But the basic factor of sadhana bhakti is Shraddha. so die Basis ist Shraddha. Sadhana bhakti is Die Basis von Sadhana Bhakti ist Shraddha. Tiefer Glaube. And the basic factor of bhav bhakti is Rati. Und der Faktor von Bhav Bhakti ist Rati. Von Prem Bhakti ist der Hauptfaktor Rasa. But Prabhupada speaking, don't try to forget. Because So people Prabhupada sagt, versuch nicht zu vergessen, vergiss das ja niemals. Ansonsten können Leute einen Idioten aus dir machen. This slope we don't understand. Like a parrot. Anyabilasida Shunyam Gana Kanavi Like a Vimanam. parrot who is going to Wir get wiederholen pieces from den his master. Vers, No idea aber wir about verstehen the ihn nicht. Es sense ist of keine the body. Idee. Like a parrot. Annavilasita sunyam gana jnana karmadi anabritam anukulena krishnanu silanam bhakti uttama. We hear it. Wir haben den Vers schon so oft gehört als Definition. Access. Aber in Wirklichkeit haben wir keinen direkten Zugang, kein direktes Gefühl zu dem Vers. Das ist das Hauptproblem in unserem Prabhupada Leben. giving warning, don't try to get confused. So Prabhupada warnt uns, Sadhana bhakti, the main basic thing is Shraddha. Shraddha sabde kahe sudhira Shraddha vishwas. Shabde Kohe Sudrida Vishwas. Sudrita bedeutet ganz tiefe, starken Glauben. Shuddha sabde kahe sudhira vishwas. And what is this vishwas? If I do bhajan of Krishna, all my Was ist der Glaube, wenn du Bhajan von Krishna machst? Ist all deine Verantwortung ist Krishna Bhakti Koile Sarva. Krishna Bhakti Kailasa. I have no other responsibility, sociological responsibility, and in So man hat family keine andere Aufgabe mehr, responsibility. sozial, im Familienleben und so weiter. Can be there. Wenn man Krishna Bhakti ausführt, das ist die einzigste Verantwortung dann. So, Bhakti Prabhupada Also giving die warning. einzigste Aufgabe. Sadhana Bhakti, what is the root cause of Sadhana Bhakti? Shraddha. Though no Shraddha, you are for a long time in mat, you are going to show yourself as a devotee. Wir sagen auf, oh, wir sind schon lange im Tempel, aber wirklich Can't show you. ist nicht wirklich ein tiefer Glaube dahinter. Prasadam, Mahaprasadam. Die meisten haben keinen tiefen Glauben im Prasadam. Mahaprasadam, there are so many questions I follow. So viele Fragen sind auch schon gekommen zu Babaji Maharaj über Prasadam. No faith Kein Glauben in Guru und no faith Vaishnava. about Shastra. Kein Glauben in die Schriften. Es stellt alles So Probleme that's the big dar. problem actually. Sadhana Bhakti, what is the basic thing of Sadhana Bhakti is Was ist die Basis von Sadhana basic thing Bhakti? is Shraddha. Shraddha, strong faith. And what is the basic thing of Bhav Bhakti? Because three type of Bhakti, I already discussed at the time of Rai Ramanuja Sangha, Sadhana Bhakti, Bhav Bhakti and Prem Bhakti. Prem Bhakti also categorized, can be, Bhav Bhakti is Roti. And Prem Bhakti, basic thing is Rasa. Prabhupada requesting, don't try to forget about the Prabhupada fifth sagt stage and uns, condition of Bhakti. If you confuse, vergiss you die can get Stufen misled. niemals im Bhajan. It can be misled by someone. Ansonsten kannst du ganz leicht What in die Irre Gauranga geführt wanted to werden. give, that we are going to get from Rupa Goswami. Was Gauranga Maharaj uns geben wollte, das kriegen wir von Rupa Goswami. This kind of sloka. Follow. What we are supposed to get from Gauranga Mahaprabhu as well, same thing as it is, we are going to get from Rupa Goswami. So Gaur going to give advice that was written in the form of books by Rupa Goswami,
by the mercy of Gaurapadishta, Ruper Kathita Bhakti Ras, Prabhupada giving advice. If you really interested, if you are really sincere, wenn du wirklich interessiert bist, zu interessieren oder verstehen willst, was Mahaprabhu für Anweisungen gegeben hat, so Rupa Goswami. Follow. If you try to understand, if you try to build up your life accordingly, if you like to understand the glories of Gauranga Mahaprabhu's teachings, which is so wenn du wirklich den Ruhm von Chaitanya Mahaprabhus Lehren verstehen willst, wird dir was kommen durch Rupa Goswami. Nachher musst du wirklich stark fest vornehmen, dein spirituelles Leben aufzubauen. Du kannst keinen Kompromiss machen mit der und der Gruppe. Du musst ganz stark darauf, du kannst keinen Kompromiss machen. Du musst sagen, ich werde mein Leben so ausrichten, damit ich das Ziel erreiche. Wenn du den Ratschlag von Gauranga Mahaprabhu verstehen willst und den Ratschlag von Gauranga Mahaprabhu durch Rupa Goswami nachher, mit Sicherheit musst du einen festen Entschluss machen, um bei Bhajan wirklich mit voller Überzeugung auszuführen. Bhaktivinoda Thakur is Rupanuga Bharati, topmost follower of Rupa Goswami Path. So Prabhupada speaking, Bhaktivinoda Thakur Anusrito, what Bhaktivinoda Thakur wanted to show us, wanted to follow in his whole life, that is Rupanuga Paddhati, that is Rupanuga procedure, you know. So you try to understand the difference between the procedure, versuch zu verstehen den Unterschied zwischen shown by Bhaktivinoda Thakur was Bhaktivinoda ist und was Abhaktivinoda ist. shown by some cheater. Bhaktivinoda Thakur Anusrito Rupanuga Paddhati Swai. Bhaktivinoda Thakur going to follow Rupa Goswami Path in total. So we say in Pranam Mantra, Rupanuga Bharayati. So Prabhupada speaking, if you try to understand the procedure, the actual procedure, shown by Bhaktivinoda Thakur, so der Prozess, der Weg, was aufgezeigt worden ist vom Bhaktivinoda Thakur, den haben wir jetzt umgehen. Und versucht den Unterschied zu verstehen, was eben verschieden ist von dem und was wirklich 1:1 gleich ist. Versucht den Unterschied zu erkennen. Den Weg, was Bhaktivinoda Thakur aufzeigt und den Weg, was andere sogenannte Devotees aufzeigen. Wenn du den Unterschied verstehst zwischen den Sahajyas und Bhaktivinoda Thakur, dann ist grüne Signal. Das ist eine Art von Satsanga, sagt Bhaktivinoda Thakur, dass du versuchst wirklich zu unterscheiden, was Bhaktivinoda ist und was nicht Bhaktivinoda ist. Wenn du die zwei Dinge verstehst, can give you the scope surely. Can surely give you the scope to hast sicher Aussicht, um Eintritt zu kriegen in reinen hingebungsvollen Dienst. Rupanuga Bharati Bhaktivinoda Thakur wanted to preach. Prabhupada speaking, Rupanuga Thakur Bhaktivinoda, the way he wanted to preach and show acharan, personal acharan, and the way he wanted to establish this acharan as a Rupanuga Bhakti in the society, if we are 100% sincere, so wenn wir 100%ig ernsthaft sein, um bei dem Weg Zuflucht zu suchen, was aufgezeigt worden ist vom Bhaktivinoda Thakur, dann ist es 100%iger grünes Signal für unser spirituelles Leben. In that case, you
are surely not going to get your name entry. Surely you are not going to get your name entry into a cheater group. If you are going to follow Bhaktivinoda Thakur, also wenn du Srila Bhaktivinoda Thakur folgst und wirklich das verstehst, dann kannst du ganz leicht den Unterschied sehen, was wirklich der wahre Pfad ist und was nicht. Du kannst nicht abgezockt werden und betrogen werden auf dem Weg vom Raganuga Bhajan. Which is going to be finished after your death. You need not learn anything false in the name of Raganuga Bhajan. This is my advice to you all. What? Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada speaking. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada I want sagt, to speak about Rupanuga Bhajan. In the science of spiritual life, the stages of sadhana, was zu sprechen vom Raganuga Bhajan, schon auf die Stufen von Sadhana Bhakti, Shraddha, Anartha Nivritti, etc., Nishtha, Bhava, all das muss wirklich aufrichtig folgen. Otherwise, never we can understand the mood of Radharani. Because through the discussion of this Ansonsten ist es nicht möglich, die Stimmung von Radharani zu verstehen. Durch das Hören von der Brihad Bhagavatamrita soll man dann eben einen Einstieg bekommen in das Raganuga Bhajan. Das ist da unser Ziel. Weil es dann schlussendlich zu den Stimmungen von Radharani geht, wie Mahabhav und so weiter. Anuraga attains acceleration and relish, which can be experienced and released by Anuraga itself only and by no other Baba. And when Anuraga in the stage is adorned with the inflamed and exciting, Tattarki, Sattvika Baba. From Roksam Sindhu I was discussing this thing. Ultimately we will have to understand the mood of Chaitanya Mahaprabhu lotus feet. So schlussendlich kann man dann die Stimmung von Mahaprabhu verstehen. Radharani's Stimmung, die Stimmung von Mahaprabhu. Radharani's very essence is identical with Mahabharata. Radharani ist selber Mahabhavs Swarup, die Form von Swarup, Mahabhav. Is identical with Mahabharata. And Mahabharata is Srimati Radharani. Sri Radhika, the supreme Ladini potency of Sri Krishna, manifests herself in the form of 8 Sakhis. Srimati Radhika manifestiert sich als die 8 verschiedenen Sakis, Astasakis. Aber über das spricht er jetzt nicht, das sind hohe Dinge, sondern da muss man auch fortgeschritten sein. Jayati Jayati Vrindarannametavad Murare Priyatamam Mati Sadhu Swanto Vaikuntha Vasa Ramayati Sa Sada Ga Palayan Jatra Gopi Sarito Madhura Venu Vardayan Premurase. Follow. He who Jini Sadhugana Hidaya Kamal and Bhagavan also residing inside the heart of Sadhu. Follow. Inside the heart of Sadhu, Bhagavan staying, also in Vaikuntha, okay. But the topmost place
most places, Vrindavan is more and more in my important place. So der wichtigste Ort ist Vrindavan. Vrindavan, inside the core of Mathura Mandal, is topmost. In dem Herz von Mathura Mandal, dort befindet sich das Vrindavan. Bhagavan going to take care of each and every Gomata. Bhagavan kümmert sich dort ganz liebevoll um alle Kühe. Er spielt mit ihnen, küsst sie. Going to play on Venu, fruit, all the time. Time to time, Bhagavan when is going to play on fruits very nicely. Going to increase the enjoyment of So jedes Mal spielt auf die Flöte und bringt somit in der ganzen Brajavasis Freude da. So, die Gopikas, die fühlen sich so voller Glückseligkeit, wenn sie die Flöte hören von Krishna. Vrindavan ist so ein exzellenter Ort, wo Krishna immer spielt, Ramati. Ramayati Sada, Ramayati Sa. Ramayati is enjoying, so Sada is written. That is going to indicate eternal playing of Krishna. Ramayati in Sanskrit is the present tense. Jayati, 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 Etam, Jayati, Rannametat Murari, Priyadanam Matisaru Svanta Vaikuntavasat, Ramayati Sasadaga Palayanyatra Gopi, Sarvida Venur Madhuryan Premarasi. So von Zeit zu Zeit spielt er im Radhakund, manchmal in Vrindavan in der Nacht. Er ist immer am Spiel, der Krishna. So Vrindavan ist der höchste Ort. Der ist so ruhmreich wie Vrindavan ist keine andere Ortschaft. Ramayati Kriyapad, it is verb. It is verb actually, verb. Like playing. Ramayati playing. It is present continuous. Because Bhagavan here they are going to give indication about the eternity of Krishna Leela all the time going on. All the time going on. So there is no breakage of that. And also, Narottama Thakur going to glorify this Vrindavan Dham in his Kirtan, Tribhuvane Shobhasar Henusthan Nahiyar Jaharo Smarane Prem Hoy. Mentally, if I think about Vrindavan, I can get prema. Such a powerful place Vrindavan is. If there is, provided there is no Nama Parad, no Sadhu Aparad, Dasavidha Nama Parad is not there, then surely by the name of Vrindavan, like I can give the example of Madhavendu Purivat. You can think I'm speaking some story, not that. Practical discussion, what is 100% true. I can give the example of Madhavendu Purivat. Ich kann ein Beispiel geben von Madhavendra Puripat. Madhavendra Puripat, der weint nach dem Vajendanandan. Ha Mathura, ha Nandanandan Krishna. Daita Pramyati Kim Karomi Aham. Ai Dina Dayardanata, Mathuranata, Kadavalokya. Oh, wo ist Mathuranat, wo ist der Krishna? Er weint und
fühlt sich so angezogen von Vrindavan. Hey Mathuranath is the topmost, merciful personality. Within the Lord Mathuranath. Where I can go, where I can get you? You are missing. I like to get you. Oh Mathuranath, wo kann ich dich finden? Ich vermisse dich. Wo bist du? Wo bist du? Vipralambha-Bhav, was bedeutet das? Vipralambha-Bhav bedeutet inneres Treffen. Vipralambha und Sambhog. No Vipralambheno Sambhogam Vasmute. Without Vipralambha, sense of separation, if Krishna going to meet me, still I cannot enjoy. Follow. This is the secret formula. If there is no Vipralambha, I have no Vipralambha Bhava. Then how I can get the taste when Krishna going to meet me? So, wenn du kein Vipralambha-Bhava hast, wie kannst du dann auch das Gefühl des Treffens dann auskosten? Aber Mahaprabhu hat das alles aufgezeigt, das Starke drin. Hat geweint Tag und Nacht und kriegt dann immer wieder Sput, so kleine Blitzerscheinungen von Krishna. Und dann sagt er, jetzt ist es wieder verschwunden, jetzt ist er wieder schon, wo ist Krishna, wo ist Prajandananda? Er kann nicht leben ohne ihn. Follow the mood. So you have to follow the mood of Mahaprabhu. If you like to build up your life as a Rupanuga devotee, you have to follow all. Also wenn du dem Leben folgen willst, oder Rupanuga Devotee werden willst, nachher musst du dem Leben von Mahaprabhu folgen. All seine Tätigkeiten, was er ausgeführt hat bei Mahaprabhu. Madhavendra Puri-Bhat auch hatte große Trennung. Oh Mathuranath, oh, wo bist du? Ich kann nicht einmal mehr eine Sekunde weiterleben. Ich will nach Vrindavan, ich will dort Krishna treffen. You are my, dearmost Daita Brahmati, my brain, my conception, all everything, rotating like, wheel. I cannot stand. I am watching all opposite. I cannot live. This is the mood of Raganuga devotee. Raganuga devotee is not a matter of joke. So, das alles sind die Stimmungen von einem wirklichen Raganuga Devotee. Raganuga Bhajan ist nicht der Scherz oder sowas Leichtes, sondern the topmost beautiful place in the whole universe is called Vrindavan. Hanosthanda, no place can be compared with this. But Vrindavan and Navadvipam are the same. Don't try to misunderstand. Vrindavan und Navadvip ist dasselbe. Navadvip ist sogar wichtiger, weil dort Madhurya Pradhan, Audarja Vigraha. Audarja ist das, was mehr aufgezeigt wird. Und Madhurya Dhan ist wird innerlich ausgelebt. In Vrindavan ist es umgekehrt. Äußerlich ist Madhurya und innerlich ist Audarya. So, das ist... Vrindavan kann nicht verglichen werden, aber wenn man es vergleicht mit Navadvip, dann ist da kein Fehler. Navadvip und Vrindavan ist dasselbe. Und das hat er schon mehrmals gesprochen. Shankar Bhagavan, Devi Maya, Bhagavati Maya, going to ask to Shankar Bhagavan, who is Gauranga, who is Navadvip? Prabhu,
Die Parvati Devi fragt, oh, wer ist Gauranga, wer ist Gauranga? Und Shankar Bhagavan gibt zur Antwort, Jam eva Karadi Krishna sa eva Gaura Vigraha. Jam eva Radhika Krishna sam eva Gaura Vigraha. Follow. What I say? Hey baby, Radha Govinda, you see na? Jam eva Radhika Krishna? Unified form. Oh, Devi, Radha und Krishna hast du gesehen. Und die Radha und Krishna in einem, das ist die Form von Gauranga Mahaprabhu, identisch. And Jacha Vrindavanandavi, what do you think? Vrindavan, same Dham is there. Jacha Vrindavan Dham, so dasselbe Dham ist auch dort. Jacha Vrindavanandavi, Vrindavan Dham ist Navadvip Dham, Navadvip Dham ist Vrindavan. So Navadvip, actually Northern Thakur also going to mean it that way. Tribhuvane Shobasar Henuskan Nahiya Jahar Sarane Prema. By remembering, if I have no scope to reach Vrindavan right now, So wenn man jetzt im Moment nicht Vrindavan erreichen kann, doch mentally I can still mental kann man sich aufhalten auf dem Ufer vom Radhakunda. and give me chance, surely I can stay there by the mercy. So it's very excellent thing. Vrindavan is not material place, a transcendental place, Satchidananda Vigraha. So Vrindavan ist kein materieller Platz, das ist Satchidananda, auch die, was sie in Vrindavan aufhalten, das sind alles spirituelle Einwohner aus Satchidananda Körper. Materielle Leute können auch nach Vrindavan gehen und ein Flugticket kaufen, wie sie sich besorgen. Aber das Vrindavan, materielle Leute, denen ist das nicht, die können das nicht erkennen. Is transcendental or practical. Material people cannot get access, they cannot get entry. One kind of net is their network. So material people, they are doing business, all these things they are doing. Heutzutage sieht man auch in Vrindavan, dass Leute dort Geschäfte machen, große Wolkenkratzer aufbauen und Restaurants und so weiter. Aber das hat nichts mit dem wirklichen Vrindavan zu tun. In the glorification of Dhamma, Bhaktivinoda is going to glorify this. Anyway, we have no scope to discuss more and more details because time is limited. So wirklich im Detail ist alles zu besprechen, ist nicht möglich. Das wird 2 Jahre dauern. So. I would like to touch more points actually. Vrindavan is such a nice place. Before Krishna was there in Gokul. Gokul is that side of Jamuna Nadi, and this side is actually Vrindavan. So when first it is Leela, it is one kind of transcendental Leela shown by Krishna. When Brajavasis they took decision that in Gokul there is so many dangerous attack, on Krishna, our Bal Krishna. Our small boy Krishna, so many attack by Putana. So Krishna in Vrindavan, als kleiner Junge ist er schon attackiert worden von so vielen Dämonen. Und deswegen sind die Brajavasis immer weitergewandert. Und weil sie eben, sie wollten immer einen besseren Aufenthaltsort finden, wo eben keine Schwierigkeiten hat. Und dann sind sie schlussendlich nach Vrindavan gegangen. Nanda, Vashana, Nanda, das ist alles unter Vrindavan, aber heutzutage denkt man, oh, das Vrindavan, das ist die Stadt, aber Vrindavan ist alles. Vrindavan sind die ganzen Wälder mit inbegriffen.
Chotikara, one place. First one night they stay there. Next day they cover the rest of the distance. Chotikara, first night time they stay. There Guru Govinda also Bhagavan and Sridham playing. Bhagavan, going to show. Gaur Govinda there in Chotikara. Anyway, when Nanda Baba, Jasoda, Upananda, Adinanda, all, they are Jasoda, Rahini, they are all going to reach Vrindavan. Vrindavan means, now they mean to say, Nandagram, where Govardhan is there. Maharaj, where Govardhan? Nandagram, no Govardhan. Yes, Govardhan was there in Nandagram, that time. At present, when this kind of structure, like a hill, going to enter into ground, then automatically the area of coverage become very short. Follow what I say. You don't try to understand what I say. When a hill or topmost something uphill, and it was very high, So ein Hügel. the coverage was very high. Der Govardhan war zu der Zeit, wo Krishna da war, ganz ein großer Hügel. Aber Govardhan, der zieht sich täglich zurück. Und heutzutage machen wir den Parigram von 22, 24 Kilometern. So you see, that time Jamuna was there in Vrindavan, it is written in Bhagavatam. In Madhuban also there Jamuna was there. So different branches and different flow. So Vrindavan is covering, so there is... So deswegen ist es zu der Zeit da alles ganz anders gewesen, als wie man heute Vrindavan sieht. Then they become very, very happy. They are dancing. Oh, Vrindavanam Govardhanam Jamuna Pulina Nicha Vikshashil Uttama Priti Rama Madhavayor Nipo. Rama Madhavayor Nipo. Ram means Balaram and Madhav and Krishna. Both of them Vikshashil Uttama Priti. After watching the decoration of Vrindavan, you're laughing, huh? So nice. Vrindavanam, Govardhanam, Govardhan Hill, oh, and Jamuna Pulin, also Jamuna is there, the beach of the Jamuna, small boys, they usually So like to Yamuna, play. Govardhan, alles ist in Vrindavan. Die Ufer von der Yamuna, So it is written in dort wo die kleinen Jungen spielen. when Brajavas Das is ist beschrieben im 10. Kanto. Vrindavan, Wo die Brajavasis then it is written, ankommen in Vrindavan, haben sie so Freude. Vrindavanam Govardhanam Vrindavanam Govardhanam Jamuna Pulini. Vikshashil Uttama Priti Rama Madhavayor Nipo. Hey Rajan, Ram, Balaram and Madhav, Krishna, both of them become very, very happy by watching the beach of Jamuna. Sand, very small, very, very soft sand, like powder. Sand ist ganz sanft, so wie ein Staubpowder. And about Vrindavan, we have physical idea, material idea. Always the same. Wir haben eine materielle Idee von Vrindavan, aber It's very hot place. wir denken, oh, Vrindavan ist so heiß im Sommer. Vrindavan is not hot place. Vrindavan ist nicht heiß, sogar. You are material, I am material, that's why you find it hot. Wir sind materiell und deswegen findet man Vrindavan heiß. Aber Vrindavan ist so Ort, wo alle 4 Jahreszeiten ständig herrschen. Eternal Vasanta spring. Frühling, Herbst, Sommer, Winter. Actually 6 Ritu. Oder 6 Saisonen sein das. Secret, Siddhanta. It is written, the six different seasons rotate in a day. Otherwise, how it is written in Vrindavanam Sarvakala Sukhavam. Follow. You understand now, Sanskrit? Sarvakala Sukhavam means, all the time it is very, very nice. So Vrindavan ist zu jeder Zeit ein wunderbar angenehmer Ort.
they go to some hilly place and Nainital is there to spend lakhs of money. They cannot do seva. Simply because there is hot. And so what? If in Navadvip, they are going there and due to Corona, they are in trap. Food is number one. They like to enjoy their life. How I can say they can lead a devotional life? How, Maharaj? What is this? They God, what? Navadvip Dham, here is there Ganga, Jamuna, Saraswati. My mind never like to go anywhere. No. So, Babaji Maharaj sagt, wir sollen nicht rausgehen aus Navadvip. Nur Vrindavan und Navadvip. Andere Orte, warum soll man dorthin gehen? So your wrong conception I like to break. I like to break your wrong conception because you grow wrong conception that Vrindavan is such a place where it's very hot. So, Vrindavan ist nicht eine Ortschaft, wo es heiß ist. Vrindavanam sampravisho sarvakala sukhavaham. All the time, very nice weather. Vrindavan ist ständig angenehme, kühle Brisen, Vasanti. So they are reaching. They make house in a very half-round manner. Half-round. Und die Brajavasis kommen dort an in Vrindavan und bauen ihr Lager auf, so wie ein Halbmond. So stellen sie die Wägen auf und die Karren, die Ochsenkarren. Almost round figure, they are making house, keeping the house of Nanda Maharaj, where Krishna living. Und in der Mitte ist Krishna oder die Unterkunft von Krishna. Und dort rundum bilden sie alle ihre Lager, ihre Häuser. Das erste glorifiziert Sanatana Goswami, die Guru und Vaishnava und den Grund, warum Mahaprabhu erschienen ist. Das ist der ganze Hintergrund. Und danach Sakis, Manjaris. Und danach wird Govardhan glorifiziert. Jayati Tarani Putri Dharmaraja Sasyaya Kalayati Mathuraya Sakhyam Matti Tigangam Muraharo Dandat Pada Padamo Pasrutam Bhati Chamakarandam Nilo Puro Chalena. What is it? Jayati. So dort steht schon Jayadni Dharani Putri Dharmaraja Sadashat. Kalayati Mathurayaha Sakhyam Matteti Ganga Muraharo Daita Tat Pad Padamo Pasrutam Bahati Cha Makarandam Niro Puro Chalema. What do you mean? This Mathura is the topmost, dearmost place of Krishna. I already wrote Mathura. So Mathura ist der Ort, der was Krishna am liebsten ist. Vrindavan, Krishna liebt das Mathura. Und die Jamuna. Die Jamuna hat die Freundschaft mit Mathura da. Der umkreist Mathura da. Jayati Tarani Putri Jayati Dharani Putri. Surya Putri and Dharmaraj, Jamaraj Maharaj is the brother of Jamuna Nadi. So, Yamaraj ist der Bruder von Yamuna. Brother of Jamuna. And both of them, they are the daughter and son. Und beide von dem sind sie die Tochter und Surya Bhagavan, Sandhava. Sohn vom Surya Bhagavan. Sasyaya, who is the sister of Dharmaraj, is the daughter of Surya Bhagavan. Kalayati Mathuraya Sakhyamatteti Ganga. By making friendship with Mathura Devi, so, Yamuna Devi macht Freundschaft mit Mathura. Und dort überschreitet sie sogar den Ruhm von der Ganga. Wir haben zu der Zeit gewusst, dass Ganga der Hauptfluss ist, der ruhmreichste Fluss.
Shambhu Purananam Trijidam Bhagavatam. Ganga is the topmost. Es ist beschrieben, Nimnam Ganga, das ist von all die Flüsse Ganga, der rumreichste ist. Aber Jamuna ist dann kann Jamuna kann man nicht vergleichen, weil es überschreitet sogar den Ruhm von der Ganga. Weil Yamuna macht Freundschaft mit Mathura. Going to help all Rasa Leela, everything at the bank of Jamuna. So what? That kind of glory. Also in this Kalikal, this special Kalikal, I was bound to speak that Gauranga Mahaprabhu doing Rasa Leela with all Parshad, Sivas Pandit, Advaita, everything, everyone. So this in Kalikal here, Ganga, this Kalikal here, Ganga, where at the bank of Ganga, Gauranga were playing Rasa, everything, it is also, very, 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 very excellent thing. Follow. Before Gauranga Mahaprabhu coming here, they are actually so long as speaking. Anyway, so Jamuna is topmost, but this Kalikal, this specially, when Gauranga playing, almost Ganga is also almost same. Ganga, because Chaitanya Mahaprabhu playing in the Ganga, and this Ganga, special Ganga, this Ganga, which Ganga going to touch the Mahaprabhu, der in Navadvip-Dham sich inkarniert hat, dort ist auch die Ganga, und die Ganga, die berührt Navadvip-Dham. Somit ist Ganga auch in Navadvip ausgezeichnet, dasselbe wie Yamuna. Krishnat param kimapi tattamaham na jane. Krishnat param kimapi tattamaham na jane. First question on your behalf, how it is possible for Maharaj to write this kind of glories of Krishna if he is at all Maharaj? Wie ist es möglich, so Vers zu schreiben über Krishna, wenn er Mayavadi ist? Sein Name ist Madhusudan Saraswati, er hat ganz großer Mayavadi. Er hat ein großes Buch geschrieben über Advaita Siddhi, so lang wie das Mahabharata fast schon. Aber dann hat er sich angezogen gefühlt zum Navadvip-Dham durch Sukriti und hat sich gebadet in dem Staub am Ufer vom Navadvip und hat geschrien, Jai Satyanandan Gaura Hari. I can show you so many examples. In Navadvip, logic, they used to read logic, big Pandit. They also change mood. They become devotee. Auch viele, die was Logik studiert haben in Mayapur, die sind dann Devotees worden von Mahaprabhu. So viele Sachen, aber die Zeit ist zu kurz. Es gibt so viel zum Besprechen. That the Mayavadi in Jaiva Dharma, we read already. In Jaiva Dharma. In Jaiva Dharma genauso der Mayavadi, der Vaishnav Das. Vaishnav Das later on life is a great acharya of Das ist ein ganz großer Acharya, Mayavadi Acharya. And the thousands of disciples, Und er hat Tausende von Schülern. only and only by the darshan of the pure Vaishnav and by hearing his Harinam Mahamantra, Hare Krishna, Und schlussendlich hat er das Hare Krishna Mahamantra gehört. Und Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sadhu Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktivinoda. This way, one Vaishnava was passing
through that road where the bhajan kutir of that Mayavadi was there. The aperture of the room bhajan kutir is not so big, but that much time was sufficient to change the heart of that Mayavadi. He could not find that Vaishnava to ask question because he was too late. He was in conflicting mind. His mind was Er hat einen Vaishnava gesehen und dann hat er sich von dem hat er sich so angezogen gefühlt. Und I must go and meet him. er hat sich gedacht, ich muss treffen den Vaishnava, aber dann hat sein Geist wieder zweifelt. Nein, ich bin Mayavadi, vielleicht kann ich das sehen. So, das kann ich nicht machen. No, I must go. No, I Und dann hat er sich auch wieder gesagt, nein, ich muss gehen. Aber so hin und her gegangen, das Gedankenspiel und nachher und schlussendlich hat er ihn nicht mehr finden können. It was too late. Dann ist er schon weg gewesen. But that darshan and hearing Transcendental Harinam Aber der kurze Darshan und das Hören von dem transzendentalen Klang, catch the attention of das that war mehr als wie genug, um die Aufmerksamkeit zu fangen von dem Mayavadi. from Varanasi was going to come to Navadvip. We know it now. He Yes, took then- Sandra to Lotus feet of Paramhansa. His name was Vaishnav Das. You can remember. Sein Name ist Vaishnav Das, ist alles im Jayavadharma beschrieben. Then went to meet, Nishingananda Brahmachari, who used to stay in Nishingapalli, Gaur Parsha, who is the guru of Paramahansa Babaji Maharaj. So this way everything possible. What not possible? Everything possible. So simply by making a friendship with with Mathura Devi, Jamuna Devi, he is going to cross the glories of. So, Mona hat da einen höheren Because Ruhm erreicht dann in wie the die Ganga. form of flow of water, Jamuna going to wash the lotus feet of Krishna. Jamuna wascht die Lotusfüße von Krishna. Und so viele Spiele finden dort statt, an dem Ufer von der Yamuna. So ein Ruhm von der Yamuna, das ist hinter uns von jeglichen Vorstellungsvermögen. Aber im Kalikal, wo Mahaprabhu gekommen ist und Ganga hat, Navadvip Dham berührt und Sankirtan Pitta Mahaprabhu macht, tanzt dort mit seinen Devotees und den Bauch abbaut. Kalayati Mathuraya Sakhyam Atteti Gangam Muraharo Daita Tat Pada Padmo Pasutam Bhati Chamakarandam Niro Purotchaleya. In the form of water flow, Jamuna went to serve Krishna all the time. No gapping, all the time. Krishna doing Rasa Leela on the bank of Jamuna, here, there. Jamuna, without Govardhan, Radharani. So ohne Yamuna, ohne Govardhan Here. will sich Radharani auch nicht aufhalten. Vrindavan here. Und Radharani will nur kennen, wo auch Govardhan Yamuna ist. Where there is Bevor die Radharani gesagt, wo der kein Govardhan ist, wo kein Yamuna ist, dort will sie nicht hingehen. May Mano not forget. No me Mano Sukham. I am not getting any interest. Where Jamuna Nadi is not there, where Vrindavan, where, Govardhani hill is not. No, I can send. Krishna going to promise, I am going to send. Aber Krishna verspricht, er sendet den kompletten Dham, das komplette Vrindavan auf die Erde. You can find Jamuna Dort findest du dann Govardhan, Yamuna, so, kein Problem, mein Liebster. You can go. I assure you, I promise you. Govardhan can go, Jamuna can go also. Okay, well, then I can go. Okay, sagt sie, dann kann ich kommen. And took birth in Raval Dham. Und dann hat sie Geburt genommen in Raval Dham. Govardhano Jayati Sailo Kuladhiraj Jo Gopika Dhirodito Varidaha Savaryo Krishnena Shakro Mako Bhango Kritar Chituya Saptaham Asu Karapadmo Tale Opi Avaksit
now going to glorify Govardhan. Govardhana Jayati. We are going to glorify. Govardhana Jayati, Govardhan wird glorifiziert, Is the topmost of weil es ist der höchste von all die Hügel, die all Berge. different kind of, hills and mountains are topmost. Govardhana Jayati Sailo Kuladhiraja. And Jo Gopika Vi Rudito Haridasa Varju. Those Gopikas, the Sakhi Manjari, they going to call Govardhan Haridasa Varju. He was the topmost servant. So die Gopikas nennen den Hügel Govardhan Haridasa Varja, denn der beste Berg, der beste Hügel von allen Bergen. Rudito Haridasa Varju. Haridasa Varju, topmost servant. In different way. Sometimes fruits and flower, sometimes gufa, there is tunnel, you can take rest, there is so many, herb there, so nice. Das heißt, im Govardhan-Hügel sind so viele Höhlen, so viele Bäume, Wasserfälle, Bäche, glasklares Wasser. Using Giriraj as posturing field, Giriraj Maharaj there, all the Gomatas they bring up also to take water this way. So Govardhana Jayati Sulos, so Govardhana Jayati Sailo Kula Dhirajo, Jo Gopika Dhirudito Harida Savaryo is the topmost servant. And not only that, but also when Krishna wanted to break the false ego of Indra Maharaj. Wo Krishna das falsche Ego von Indra Maharaj sprechen wollte. Indra wollte es regnen lassen, ganz heftig, ununterbrochen. Und den ganzen Brajadam überfluten. He forget, and he is Krishna himself. Follow. That is a false ego. Krishnena Shakram Makabhango Kritarchitoya. To break the false ego Um das falsche Ego vom Indra zu brechen. Krishna and Balaram purposely wanted to worship Giriraj Maharaj. To break the false ego of Indra. Krishnena Shakram Makabhango. Because Indra Jaggo, those Brajavasis, they were ready to arrange Indra Jagga. Finally, Krishna took decision by the permission of, Nanda, Dinanda, Upananda, all big senior devotees, that, well, we can worship Giriraj Maharaj is always giving us so much seva, going to catch, attract clouds to arrange rain on the Brajabhumi. Also, we are getting so much fruits and flowers, everything. All herbs, we can get medicine also, there are so many. So, Giriraj Maharaj is going to give us so much facility. So why not we worship Giriraj? So Giriraj hat so viel uns zu geben, sagt Krishna. Warum verehren wir nicht den Govardhan anstatt von Indra? So, Giriraj Maharaj was worshipped by our Brajavasis and Krishna also. Dann ist der Govardhan glorifiziert worden und verehrt worden. Und für 7 Tage, 7 Nächte hat sich Govardhan auf dem kleinen Finger, auf der linken Hand von Krishna, und hat er dort hochgekommen. So you see the luck of, so lucky. And by this arrangement, next day I can discuss what kind of facility you can get by Giriraj Maharaj, what kind of seva. So, nächstes Mal kann er darüber sprechen, was für Möglichkeit, was für ein Benefit wir kriegen beim Verehren von Govardhan und was Govardhan für ein Seva da bringt zu Krishna. And all Brajavasis, they took shelter under the umbrella-like shelter. Und alle Brajavasis haben Schutz genommen unter dem Schirm von Govardhan.
it is the topmost, glory of Giriraj Maharaj that Krishna always liked to play there. On Govardhan Hill, Jamuna, on Govardhan Hill, Krishna, Balaram, all Brajavas, all Sakha, friends, coward boys, all they are playing all the time. They are on all the time. Alle Krühenjungen, alle spielen sie auf dem Hügel von Govardhan. All the time. So Brajagopikas, they are going to give a nickname. So Brajagopikas sagen dann, oder die geben einen Spitznamen zu dem Govardhan. Sagen sie Haridasa Varya. Unter all den Dienern von Krishna ist er der Höchste. Auf verschiedene Arten dient er Krishna. Hantayam Madrirabala Haridasa Yat Ramakrishna. Das ist vom Srimad Bhagavatam. Hantayam Madrirabala Haridasa Varya Yat Ramakrishna Charanas Parsha Pramodaha Manam Tanam Ganoti Saha Gopa Gopaya Vanyasya Sakandare Kandamoli Hantaya Madira Balla Haridasa Varya. So, wie kann man den Govardhan glorifizieren? Adridabala Haridasa Varya ist der höchste Diener von Krishna. Because there, Jad Rama Krishna Charanam Parasho Pramodo, Giriraj always feeling excitement due to the touch of the lotus feet of Krishna Balaram. So Giriraj spielt sich ständig in Ekstase, weil er berührt wird von den Lotusfüßen von Giriraj. Ganz viel Freude hat er dabei, der Govardhan. Giriraj Maharaj enjoyed very much ecstatic feeling because Krishna Balaram always, climbing the Giriraj Maharaj, taking rest, sleeping, or taking some fruits and flowers from Giriraj Maharaj, sometimes taking bath, drinking water from the waterfall of Giriraj Maharaj. Hantayam Madrirabala Haridasa Varya Ramakrishna Sparsha Charana Manam Tanoti Saha Gaganastayoryat Anyashuram Kandamo. Together with all those coward boys. So zusammen mit allen Kuhhirtenjungen. Die spielen dort, raschen dort, pflücken Blumen, schwimmen, toben sich aus. Kandaramule, das bedeutet. They are coming from Himalaya, they are giving me so as possible. All the way, Giriraj Maharaj going to give service to all Brajavasis, all especially those the coward boys, Radharani, and also Kismanjari, they also taken shelter in Giriraj. Sometimes Radharani going to give the lesson, sometimes Radharani going to give the lesson of singing. Sometimes Radharani going to give the lesson of singing. Manchmal lernt Radharani Krishna das Singen. Teaching. Oh, not this way. Sare Gama Pani Sa. So, sie lernt die Noten, die Radharani. We know from Chaitanya Charitamrita, we know it for sure. That Wir wissen von Chaitanya Charitamrita. Krishna selber sagt, Radhika der Prem Guru, Ami Shishyana.
Radhika Prem Guru. And this So Radha Rani ist sein Guru, sagt Krishna. Er ist der Schüler von ihr. Radhika Prem Guru, Ami Shishya not, Jakun Joichan Nachai, Nachi Uddhav. What is written? Krishna speaking, Radhika Prem Guru, Radhika Prem Guru, Radhika Prem Guru, Ami Shishya not, Jakun Joichan Nachai, Nachi Uddhav. Radharani is my Guru, is Prema, going to put a nice spell, magic spell on me. Whenever Radharani is going to give some indication, I'm dancing, playing, Radhika or Prem Guru, Radhika or Prem Guru, I'm a Shishya not. I'm the disciple of So Radharani. Krishna identifiziert sich als der Schüler von Radharani. Radharani ist sein Guru. Can speak this way. Radharani is Guru, Prema. Radhika or Prem Guru, I'm a Shishya not. Whenever going to make me dance, whenever Radharani want to make me dance, whenever Radharani want to make me dance, I am dancing accordingly. I have no other way but to speak. Follow. I have no other way. I am dancing. Hantayam madrirabala haridasa varyo jad Ram Krishna charano parasho pramodo manam tanoti sahago ganayostayoryat Paniyo sujavasa kandara kandamolai Hantayam madriravala haridasa varyo Yad Ram Krishna charano parusho pramodo Manam tanoti sahago ganayostayoryat Paniyo sujavasa kandara kandamolai Krishna going to give topmost honor and dignity. Krishna going to give topmost honor and dignity to Giriraj Maharaj ki. So, Hantayam Madrirabala Haridasa Varyo Yad Ram Krishna Charano Paraso Pramodo Manam Tanoti Sahago Ganayostayoryat Paniyo Sujavasa Kandara Kandamolai Vancha Kalpaturvasya Vasindu Vacha Patitanang Papana Bhavishna Bhyo Namo